Okay, Abenteurer da draußen. Es geht weiter bei Tomb Raider. Und ich tät mal sagen, es geht langsam aufs Ende zu, oder? Das große Finale steht vor der Tür. Pass auf, Lara. Munition brauchst du keine. Brauchst einen Toten? Auch nicht, oder? Der hängt ein bisschen rum. Da tritt er rein, oh Gott. Was wird da geboten? Also Blut und Ungeziefer. Pfui Deiwel. Mit Wresteln. Schaut das aus, gell? Hey, ich mag überhaupt behaupten, das Thomas muss weg, ha? Da ist eine Kistennummer. Warte mal. Es musste Ja gut, Dokumente. Lara. Die Zeug findet an jeder Ecken, gell? Kurbeln? Was sind dann? Scheinbar gar nix. So, was hat der Robert? Da drüben. Da haben wir ein Relikt, oder was? Und der Krempel des Vertrauens. Warte mal, Babe. Eigentlich wollt ich nur mit. Ja, pass auf, der geht auf. Was bringt er? Geht auf Zeit. Schaut nix aus, gell? Was ist das? Hat die Spitzen? Oder mit, warte mal. Mit die Kurbeln. Moment, ich muss da mal. Diese chinesische Töpferware ist Jahrtausende alt. Eine Töpferware? Ja, die brauch ich jetzt. War eine Ming-Vase. Moment, das kann ich kurbeln. Bleibt aber nix. Oder muss ich? Möcht ich das zerstören? Feuerpfeil. Für den Sprengpfeil. Überzeugt, geht nix. Vielleicht irgendein Seil. Oder mit, warte mal. Oder mit die Dobi. Die bleiben gut. Der gefällt mir grad nicht. Bei der Bumm, jetzt häng ich da. Und Lara kommt zu Duffy. Wahrscheinlich nimmer, oder? Und weg war ich, gell? War der Verschwindebus. So, pass auf. Wenn ich das mach, dann geht der Deckel auf. Eventuell. Geht nimmer. Aha. Der, wo is er noch gegangen? Aber da hab ich das Ding auf die Deck heben können. Der war nicht gegangen. Ja, Kumpel, bin ich bescheuert? Ja gut, Fakt is, wir müssen da durch. Alter, klemmt was? Nee, gut, oder? Und dort rum, da war nix, oder? Außer in der Kiste war da nix. Wiederholt. Also. Man sollte die Tasten drücken, gell? Das wird da rum wahrscheinlich das Gleiche, oder? Aha, das war der Plan. Der kennt sich aus. 100 Meter das Ding schwingen, oder was? So, schwing dein Ding. Voll. Ja gut, die war doch ganz sauber. Ich muss irgendwie da raufkommen. Ich musste und ich wollte. Aber wie? Oh Scheiße, wie kommen wir da unten? Ich mag überhaupt behaupten, da springen du ich nicht, oder? Und du hast auch nicht springen? Eher schlecht, oder? Das hab ich nicht da drunten. Geht das wieder zu? Oder muss ich, warte mal. Wenn ich das wieder runterkomme. Der Mann, ich komm hier auch nicht. Aber da mit. Aha. Was gibt denn da? Oder möchtest du, warte mal. Möcht ich mal schwingen. Dann hau ich die ein. Oder möcht ich? Ja gut, wenn ich drafsteh, geht gar nix. Die Muni geht nit aus. So, un jetzt? Hey, sucht do ein schönes Rädel. Hey, wir schwingen nochmal. Oh, da muss ich grad schnell sein. Das is mit da drunten. Geht das noch? Ja gut, geht nimmer. Demoliert. Aber ein Seil. Moment, Baby, zusammenreißen. Ja gut, das geht nicht aus. Und, die geht aa nit. Oh Gott, ein tolles Finale. Pass auf, wo ist der Sprengpfeil? Brennen tut nix. Explodiert aa nix. Mit der Granaten geht aa nix. Also nach meiner Logik wird der einfach umgesprungen. Von da aus. Aber es geht ja nicht aus. Hinten und vorn nix. Wart einmal. Ich mag behaupten, das Ding muss schwingen. Wart einmal. Vielleicht von da aus. Aber ja, wie komm ich da rauf? Ja gut, jetzt schwingt das Ding nimmer. Hey, ich sag dir eins, eine Lachnummer. Ich Ich müsste die Öffnung wahrscheinlich von der Oberseite des Käfigs erreichen können. Ja, Chefin. Keine klugen Sprüche. Die bringen mich nicht weiter. Oder muss ich, wart einmal. Von do herum hat. Geht der Plan besser? Pass auf, anderer Plan. Nochmal nach unten. Von hinten nochmal erfi. Jetzt plag ich mich mit dieser Stell obi. Eine Katastrophe. Runner, jetzt hau sie. Den Sprung schaffe ich. Alter. Ein hartes Los. Die Sonnenköniginnen. Das Feuerritual, bei dem die Das ist die Sonnenkönigin? Die blöde Kuh? Die auserwählte Priesterin betritt das Kloster. Sie erhält deine Macht und sie wird die neue Königin. Moment mal. Viele haben für diese Gabe ihre Seelen freiwillig gegeben. Nun lebt die erste und letzte Königin ein Halbleben. Eine Seele in einem verwesenden Körper. Gefäße. Es ist doch nicht die Macht, die sie übertragen. Es ist eine Seele. All diese Königinnen, sie waren du, Himiko. Erste und letzte. Oh Gott. Und jetzt willst du Sam. Aber du kriegst sie nicht. Sam. Ein Gefäß für die Seele der Königin. Ich muss diesem Wahnsinn ein Ende bereiten. Der Wahnsinn? Wenn ich den Wahnsinn triff, dann kriegt er Watschen. Für diese Plagerei. So, wieder mal Dokumente, gell? Ich habe keine Wahl mehr. Die Dokumente wurden zur Plage. Alter, schauen Sie. Gibt da was? Hat er nicht gesehen? Bei, da haben wir Munition. Nein, Gröppel. Zum Ausbauen. Wenn da was zum Ausbauen gibt. Wie schaut's aus? Bricht nix zusammen? Und? Der olle Samurai? Der ist brav, oder? Kein Zurück mehr. Ich kenne ähnliche Artefakte. Und die nächste Ming-Vasen. Die brauch ich, gell? Für meine Vasensammlung. Wer möchte nur einer? Bei der Pünktchen hab ich eins. Bergungsgut hab ich eins. Dann geht's weiter.